Ja, mein Name ist Hans-Jürgen Klappert, ich bin Vorstandsmitglied hier im Technikmuseum. Durch Corona haben wir zurzeit wie alle anderen Institutionen geschlossen. Leider mussten wir im März eine sehr erfolgreiche Ausstellung abbrechen, aber wir hoffen, dass wir im Laufe des Jahres noch die eine oder andere Veranstaltung durchführen können und hoffen, dass uns möglichst viele Gäste durch ihren Besuch finanziell unterstützen, da wir auf uns alleine gestellt sind und keine öffentlichen Mittel zur Unterhaltung des Museums erhalten.